Einsamkeit kann depressiv machen, Einsamkeit kann sehr auf das psychische Wohlbefinden schlagen. Das Problem ist, dass die Depression wieder die Einsamkeit verstärken kann. Wenn man depressiv ist, sich oft zurückzieht, hat ein negatives Bild von sozialen Beziehungen, in dem man das Gefühl hat, man wird eh nicht wertgeschätzt, oder man ist eh minderwertig oder nicht so wertvoll. Das lässt einen noch mehr zurückzulassen und die Einsamkeit wieder verstärkt und die Depression wieder verstärken kann. Es kann im Endeffekt ein Teufelskreis sein.